Ja, hallo und recht herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von R&K Barbecue. Ja, was machen wir heute? Und zwar ist heute geplant, mal eine ganz schnelle Nummer zu machen. Und zwar etwas auf dem Raketenofen. Und zwar ein Gericht, das man normalerweise auch am Lagerfeuer machen könnte, also auf dem Dreifuß sozusagen. Und ohne viel Schnick und Schnack vor allem. Also seid gespannt, nach dem Intro geht's los. Da seht ihr auch schon unsere Zutaten, und zwar wird es heute mal einen weiße Bohnen, Eintopf mit Hackfleisch geben, und zwar wie gesagt auf dem Raketenofen. Dazu benötigen wir ganz einfach Butterschmalz, Salz, Pfeffer, etwas Wasser, Knoblauch, Petersilie, Zwiebeln, 600 Gramm Hack und hier hinten der Klassiker weiße Bohnen aus der Dose. Fangen wir an. Zuallererst werden wir mal unseren Topf auf den Raketenofen stellen und schön heiß werden lassen. Ja, und bei der Geschichte werden wir zuallererst mal etwas Butterschmalz erwärmen, circa 1,5 Esslöffel, indem wir dann die Zwiebeln und den Knoblauch glasig anbraten werden. Ja, und noch eine kleine Anmerkung nebenbei. Stefan, wie du siehst, ich habe es noch geschafft, zu Silvester ein kleines Video rauszubringen. Das Butterschmalz ist heiß genug. Fangen wir mit dem Knoblauch an. Ja, und gleichzeitig die Zwiebeln. Wie gesagt, bis alles schön glasig ist. Ja, wie ihr seht, unsere Zwiebeln sind glasig. Also fangen wir an, das Gehackte auch mit anzubraten. Wie gesagt, das sind 600 Gramm. Halb und halb. Ja, unsere Hackmasse sollte jetzt fertig sein. Aber wir werden sie noch mal ganz kurz mit etwas Wasser ablöschen. So dass ich noch mal unten das ganze Gute lösen kann. Ja, und was wäre ein Hack weiße Bohnen-Eintopf ohne weiße Bohnen? Und das ist das nächste, was jetzt dran kommt. Geben wir jetzt unsere weißen Bohnen hinzu. Ja, und wer möchte, kann das natürlich auch mit Erbsen machen, etc. pp. Aber dann muss er ja sie einen Tag vorher im Wasser einweichen. Und das ist eben doch ein bisschen aufwendiger. Ja, und die zweite Büchse. Dann das Ganze schön unterrühren. Und dann werden wir das Ganze, sag ich mal, so 20 Minuten maximal köcheln lassen. Ja, und so kurz vorm Fertigwerden werden wir die ganze Geschichte noch salzen und pfeffern, sozusagen abschmecken, abwürzen. Unser Süppchen ist fertig, es köchelt vor sich hin. So, wie gesagt, das sollte ja nur ganz kurz aufköcheln. Jetzt geben wir noch unsere Petersilie unter. Und dann sind wir auch schon fertig. Ein bisschen Petersilie habe ich mir noch aufgehoben. Und die werden wir dann noch so ein wenig auf unser Tellerbild geben. Ja, liebe Zuschauer, ihr seht, es dampft noch. Also es ist kalt draußen. Aber kommen wir noch zum Fazit von unserer weiße Bohnen Hackfleisch Eintopfgeschichte.
Also ich muss sagen, es ist wirklich eine schnelle Nummer. Schnell, einfach, gut, lecker. Wer weiße Bohnen mag, wer nicht, kann auch austauschen. Er kann Erbsen nehmen oder keine Ahnung, Linsen gehen wahrscheinlich auch. Also man kann kreativ sein, aber es war wohlschmeckend oder ist wohlschmeckend. Ein Träumchen. Ja, liebe Zuschauer, das Fazit ist gesprochen. Kommen wir noch zum Schluss zu dem weltberühmten Satz über unseren Hackfleisch weiße Bohneneintopf. Wenn euch dieses Video gefallen haben sollte, hinterlasst einen wohlwollenden Kommentar, einen Daumen nach oben und, wenn noch nicht geschehen, ein Abo. Denn so ein Abo würde unseren kleinen Kanal immer wieder weiterbringen und nach vorne bringen vor allem. Gut, dann war es das für heute. Tschüss, bis zum nächsten Mal.